Also Codein ist einfach eine Methylgruppe des 3-Methoxymorphin. Ja, Sie brauchen das nicht, die Formel von Morphin nicht aufmalen können, Sie brauchen nicht einmal das zu wissen. Sie müssen sich nur merken, Codein wirkt primär deshalb, weil es im Körper zu Morphin umgesetzt wird. Codein selbst ist vollkommen wirkungslos. Und diese Methylgruppe wird entfernt durch CYP2D6. Also Codein ist ein Prodrug eigentlich und wird im Körper zu Morphin umgesetzt, ungefähr 10%, und das ist das, was eigentlich wirksam ist. Wenn ich jetzt zu der Bevölkerungsgruppe gehöre, die keine CYP2D6 haben, dann ist bei mir Codein unwirksam. Ja, es ist überhaupt die Frage, ob Codein beim Husten wirklich wirksam ist, das ist umstritten, aber man kann Codein in der Schmerztherapie verwenden und dann beruht seine Wirkung darauf, dass es zum Morphin umgesetzt wird. Gut. Das, glaube ich, brauche ich Ihnen nicht zu erzählen. Eine andere Form, andere Enzyme sind Oxidoreduktasen, also die Alkoholdehydrogenasen, glaube ich, sind bekannt. Ethanol wird umgesetzt zum Essigsäurealdehyd oder Acetaldehyd und der wird weiter metabolisiert durch die Aldehyd-Dehydrogenasen zur Essigsäure und dann kann diese Essigsäure als Acetyl-CoA im Intermediärstoffwechsel verschwinden. Aldehyd-Dehydrogenasen, es gibt viele verschiedene, Sie brauchen sich nicht zu merken, aber Sie wissen, auch hier gibt es Polymorphismen in der Aldehyd-Dehydrogenase. Wo sind die häufig? In Asien. Wo in Asien? Japan, also Ostasiaten, Japaner, Chinesen, Koreaner. Ungefähr 50% der Bevölkerung hat von dieser Aldehyd-Dehydrogenase wenig. Und was bekommen die daher? Bitte? Sie bekommen einen roten Schädel, wenn Sie Alkohol trinken. Gut, also Sie haben eine Alkoholunverträglichkeit. Also diese Leute trinken nicht so gerne Alkohol. Oder sie brauchen wenig Alkohol, um schon fertig zu sein. Die Monoaminoxidasen, das sind jene Enzyme, die umsetzen Adrenalin und Noradrenalin und Histamin und also Histamin eigentlich nicht und Serotonin. Ich habe mir gesagt, das ist dasjenige, was den Löwen davor schützt, wenn er das Gnu frisst, dass das Nebennierenmark des Gnus für den Löwen nicht giftig ist. Gut, es gibt noch weitere Oxidoreduktasen. Eine berühmte Oxidoreduktase sind die Flavin-Monoxygenasen. Die kennen Sie aus Asterix. Es gibt nämlich Leute, da gibt es FMO, werden die abgekürzt 1 bis 3. Und häufig ist bei Menschen der Polymorphismus, dass die Leute defizient sind in der Flavin-Monoxygenase 3. Und wenn man das hat, stinkt man nach Fisch. Okay? Also es gibt ja einen Asterix, wo es den einen gibt, der so nach Fisch stinkt. Ja? Ich kann Ihnen eine andere Geschichte, Sie können natürlich sagen, Asterix ist keine gute Quelle. Ich kann eine andere Geschichte erzählen. In der Bhagavad Gita, das ist die Geschichte, die Veden, in der indischen Mythologie, gibt es die Geschichte von der Prinzessin Satyavata, die geboren wird im Königshaus, weiß Gott was, Name vergessen, und sie stinkt nach Fisch. Und dann wird sie ausgestoßen von ihrem Vater und ihrer Mutter und sie muss bei den, rührende Geschichte, ja. Sie muss wohnen bei den, also Sie wissen, da gibt es die Varnas, ja, die verschiedenen Kasten und dann die Unterkasten und ganz unten vor den Unberührbaren kommen die Fischer und die Flößer, ja, weil die stinken nach Fisch, ja, ist ja klar. Also sie muss dort, sie kommt aus dieser ganz oberen Kaste den ganzen Weg durch, rattert sie hinunter bis in diese Jati von den Fischern und dort muss sie leben und dann wächst sie dort auf und ist wunderhübsch und dann kommt ein junger Prinz
und sie will ihn über die Ganges führen und uns ist ganz begeistert, weil es so schön und hübsch, und dann erinnert sie sich plötzlich daran, dass sie so stinkt, ja, und läuft rot an und ist ihr peinlich und was weiß ich alles. Ja. Aber, und das ist der erste Fall von Gentherapie, der funktioniert hat, schon vor 5000 Jahren, mitten im Fluss verwandelt sich der Geruch in einen wunderbaren Duft und sie heiratet dann, sie hat viele Kinder und alles ist vorbei und der Defekt wird nicht vererbt. Ja. Die Flavinmonoxygenase 3 führt zur Trimethylaminorie, zu diesem Fischgeruch, und das Interessante an der Geschichte, warum ich sie Ihnen erzähle und warum sie mich fasziniert, ist, weil es zeigt, dass schon vor 5000 Jahren dieser Defekt offensichtlich bekannt war. Asterix spielt ja im Jahr 50 vor Christus, die Veden spielen sicher im Jahr 2000 vor Christus. Ja? Also noch älter als Asterix. Der Defekt ist also lange bekannt. Okay, also, was wir uns dann noch merken, diese Flavinmonoxygenase 3 ist nur deshalb interessant, weil sie in diesen Polymorphismus machen. Wenn Sie kleine Babys anschauen, gibt es ein bestimmtes Alter, wo die Kinder auch das noch nicht exprimieren und daher ihre Haut einen leichten Fischgeruch bekommt. Der vergeht dann wieder. Aber da die Mamis und die Papis ihre Kinder im Allgemeinen lieben, ist ihnen das wurscht. Gut. Außerdem gibt es ja alle diese Babycreme und so weiter, das geht also, werden dann immer eingeölt, dass der Geruch weggeht. Was Sie sich noch merken ist, eine weitere Form, also Oxidorreduktase, Monoxygenase sind die Hydrolyse. Hydrolytische Spalten können wir ein Epoxid, indem wir hier Wasser anlagern, bekommen wir dann ein vicinales Diol. Das wäre eine Epoxidhydrolase. Wir können Amide spalten mit Amidhydrolasen. Das ist vor allem in der Leber. Interessant sind Ester. Ester sind deswegen interessant. Wenn Sie einen Ester haben, dann wissen Sie automatisch, dass die Halbwertszeit kurz sein wird, weil Esterasen praktisch überall in großen Mengen vorkommen, sodass Ester rasch gespalten werden. Ein Ester wäre die Acetylsalicylsäure. Was ist die Halbwertszeit der Acetylsalicylsäure, haben wir gesagt? Bitte? Die Salicylsäure hat 2 bis 4 Stunden, die Acetylsalicylsäure hat eine Halbwertszeit von 15 Minuten. Die Acetylsalicylsäure, 20 Minuten stimmt auch noch. Wir sagen immer 10 bis 20 Minuten und so weiter. Die Acetylsalicylsäure, wie gesagt, wirkt ja nur, wenn wir es in kleine Mengen geben, auf die Plättchen in den Dünndarmzotten. Und wenn es in den Körper kommt, wenn sie so kurze Halbwertszeit hat, ist sie ja sofort abgebaut und hält daher nur die Plättchen irreversibel. Also ASS wäre ein Beispiel, für andere vielleicht ein instruktiveres Beispiel für die meisten von Ihnen. Kokain hat eine Halbwertszeit von halbe Stunde, 10 Minuten, 20 Minuten, hängt auch von der Dosis ab. Also Kokain hat eine kurze Halbwertszeit, weil es ein Ester ist. Wenn Sie daher eine lange Wirkung haben wollen, müssen Sie was nehmen? Na, Amphetamin, Speed. Ja. Okay, Kokain. Ja, manchmal will man haben, dass etwas eine kurze Halbwertszeit hat, dann macht man es gezielt zum Ester. Also, wie heißen die? Sie haben ja schon gelernt, Beta-Blocker. Können Sie mir einen Beta-Rezeptor-Antagonisten sagen? Propranolol, also alle Beta-Blocker hören mit Olol auf hinten. Bisoprolol, Propranolol, Atenolol, Timolol. Wie würden Sie jetzt einen Ester nennen? Einen Beta-Blocker, der ein Ester ist. Überraschung, Überraschung, das ist ganz einfach. Esmolol. Ja? Also, wenn Sie einen Beta-Blocker machen wollen, der nur kurz wirkt, dann nennen Sie ihn Esmolol. Dann machen Sie ihn zum Ester, damit er automatisch nur kurz wirksam sein. Und dann haben wir als Namen daher Esmolol. Gut. Phase 2 Reaktion. In der Phase 2 geht es darum, an die funktionelle Gruppe, die in der Phase 1 freigelegt worden ist,
oder die das Pharmakon mitgebracht hat, wie zum Beispiel Morphin, eine reaktive Gruppe anzuhängen. Und bei uns liegt im Vordergrund die Synthese von Glucuroniden. Also, wir nehmen die aktivierte Glucuronsäure, also aus Glucose, durch Oxidation dieser Gruppe hier, bei Glucose wäre das COH, ja, das wäre, wenn wir das zur Säure umwandeln, entsteht die UDP-Glucuronsäure. Was Sie sich merken ist, die Kopplung findet nicht, wie manche Leute glauben, hier an dieser Säurefunktion statt, sondern die Kopplung findet statt hier an dem C1. Also wir hängen es hier an. Dann haben wir ein Glucuronid, das wäre Paracetamol, das wird glucuronidiert. Warum merken wir uns, dass die Säurefunktion zur Verfügung steht? Weil es organische Säuretransporter gibt oder andere Moleküle, die gezielt die Säurefunktion suchen und das Glucuronid dementsprechend transportieren. Also wir erzeugen hier eine organische Säure, die ein Substrat ist für organische Anionentransporter. Paracetamol kann nicht nur glucuronidiert werden, sondern es kann auch sulfatiert werden. Sie sehen, wir übertragen den aktivierten Schwefel. Sie brauchen sich nicht zu merken, wie der aktivierte Schwefel heißt. Ich werde Ihnen auch das aussprechen, obwohl es mich versucht und juckt, werde ich Ihnen das Aussprechen dieser Verbindung jetzt ersparen. Der aktivierte Schwefel wird hier übertragen und es entsteht ein Sulfonat. Die Sulfotransferasen werden bevorzugt gebunden an solche aromatischen OH-Gruppen, das nennen wir dann phenolische OH-Gruppen. Also, zum Beispiel Paracetamol hat eine solche phenolische OH-Gruppe und im Übrigen haben wir hohe Sulfotransferase-Aktivitäten bei Neugeborenen. Deswegen sind die Neugeborenen gegen Paracetamol relativ unempfindlich, obwohl sie wenig UDP-Glucuronosyltransferasen exprimieren. Also Neugeborene sind sehr empfindlich für Morphin. Sie müssen vorsichtig sein mit der Morphindosis, weil sie Morphin nicht konjugieren können. Paracetamol hingegen machen die Neugeborenen primär das Sulfat, weil sie viele Sulfotransferasen exprimieren. Und jetzt die Frage, warum ist es logisch, dass Neugeborene hohe Sulfotransferasemengen exprimieren müssen? Was sind endogene Substrate mit phenolischen OH-Gruppen? Welches Hormon, das die Mami in sehr, sehr hohen Spiegeln hat eine phenolische OH-Gruppe oder sogar mehrere? Das Östradiol, Östradiolsulfat. Östradiol erscheint ja im Harn als Sulfat. Und natürlich muss sich der kindliche Organismus mit Sulfotransferasen vor den hohen Östrogenspiegeln der Mami schützen. Nicht wahr? Weil sonst hätten wir, alle Buben hätten sonst furchtbar viel Östrogenspiegel im Gehirn und würden ein weibliches Gehirn bekommen, nicht? Dann wären sie alle schwul. Das ist ja die Idee, dass wenn man im Mutterleib zu viel Östrogene gesehen hat, dass man verweiblicht im Gehirn angeblich, was natürlich ein Unsinn ist. Ja, aber das wird ja immer diskutiert. Im Übrigen, Östrogensulfat wird woher gewonnen? Früher hat man Hormone